Leute, es ist endlich soweit. Stable Diffusion 3 ist da. Stable Diffusion ist das Modell, wenn man für Bildgenerierung wirklich, wirklich gut sein möchte und gleichzeitig Open Source sein möchte. Das heißt, man möchte das bei sich auf dem eigenen Rechner ausführen, auch völlig ohne Internet. Und das hat sehr, sehr viele Vorteile. Erstmal ganz kurz zu Stable Diffusion 3. Ihr seht hinter mir auf der Seite, klar, Hunde mit Regenmänteln, das hätte man wahrscheinlich davor vielleicht schon hinbekommen. Was jetzt aber sehr, sehr neu ist, ist, dass Schrift auch sehr gut funktioniert. Und das ist spannend, weil damit war bisher immer, es war nicht so einfach, wenn man Schrift haben wollte. DALL-E 3 hat es ein bisschen vorgemacht, Stable Diffusion XL und Midjourney haben es auch schon teilweise hinbekommen, aber so richtig gut sieht erst das hier aus. Das beeindruckt mich immer noch richtig hart. Und auch hier, dass man einfach sagen kann, ey ja, ich schreibe das jetzt auf den Zettel von der Flasche. Das ist Wahnsinn. Aber es gibt ein paar kleine Hinweise heute. Stable Diffusion oder Stability AI, die Firma dahinter, die veröffentlichen ja grundsätzlich alle ihre KI-Modelle Open Source. Die haben verschiedenste Modelle, die wir teilweise uns schon angeguckt haben. Stable Audio zum Beispiel, mit dem man Audio generieren kann. Hier arbeiten sie gerade auch an was mit Musik. Sie arbeiten an einem Modell mit 3D-Modellen, also das heißt 3D-Modelle, die ich dann zum Beispiel in Spielen verwenden kann, sollen verwendet werden und so weiter und so fort. Natürlich, Flaggschiff ist Stable Diffusion hier. Das Problem ist, Stability AI ist kurz vor dem Bankrott, Schrägstrich Bankrott gewesen, ganz kurz. Und deswegen müssen die ein bisschen ein neues Modell fahren und können nicht einfach alles komplett immer zur Verfügung stellen, gratis für alle, ohne dass sie irgendwas zahlen müssen. Deswegen gibt es hier so ein kleines bisschen ein paar Hinweise von mir. Ich bin mir nicht ganz sicher, wie sich das weiterentwickelt, aber nur, dass ihr das als Hintergrund habt. So, erstmal, warum Open Source? Warum ist es so beeindruckend und so wichtig, auch wenn wir mit KI Bilder generieren wollen? Wenn man sich Midjourney und DALL-E anguckt, dann wird man recht schnell an seine Grenzen stoßen. Man kann einen Prompt schreiben, man kann vielleicht auch In-Painting machen, sprich einen Bereich im Bild markieren und den dann überarbeiten und das dann besser machen. Bei Stability geht es ein bisschen weiter. Bei Stable Diffusion, da kann ich Feintuning machen. Das heißt, ich kann auf meiner Grafikkarte sagen, ich trainiere jetzt dieses Modell nochmal genau so, wie ich das brauche. Zum Beispiel immer in einer realistischen Umgebung, sodass fotorealistische Bilder rauskommen. Oder immer so, dass immer Cartoon rauskommt oder immer Anime rauskommt. Und das ist natürlich was man jetzt mit DALL-E nicht machen kann, was ich mit Midjourney so nicht machen kann. Midjourney muss mir selber diese Modelle geben. Außerdem kann ich mir hier meinen Workflow richtig zusammenstecken, so wie ich das brauche, und quasi sagen, hey, da möchte ich jetzt, dass das gemacht wird und dann möchte ich danach das Bild, was rauskommt, nochmal mit einem anderen Modell überarbeiten. Und da sind so tolle Sachen bei rausgekommen. Ja, das geht nicht, wenn ich ein Closed-Source-Modell habe. Zumindest geht das noch nicht. Vielleicht kommt das noch. Deswegen ist es mir persönlich sehr wichtig, dass Stable Diffusion weiterhin Open Source bleibt. Wenn wir uns das allerdings angucken, das ist ein Screenshot von Hugging Face. Hugging Face ist die Plattform, wo man Open-Source-Modelle herbekommen kann. Und die Bilder sehen atemberaubend aus, wirklich. Also versteht mich nicht falsch, die sind toll. Aber es gibt einen kleinen Unterschied. Stable Diffusion 3 kann ich aktuell nur Medium runterladen. Die großen Modelle kann ich, zumindest so wie es scheint, auch schon benutzen. Und zwar auf ihrer Webseite. Das heißt über die Stability AI Plattform. Sprich, ich kann Stable Diffusion 3 Medium kann ich bei mir benutzen. Das ist ein 2 Milliarden Parameter Modell. Das 8 Milliarden Parameter Modell, also Large oder Large Turbo, was einfach ein bisschen schneller ist, die kann ich nur über die API verwenden. So, das vielleicht als Hintergrund. Wir wollen uns jetzt heute diese Dinge angucken. Ich werde euch auch so ein kurzes Tool zeigen, mit dem ihr Stability oder Stable Diffusion 3 lokal ausführen könnt. Also das Medium-Modell logischerweise. Und dann gucken wir uns aber auch an, wie wir auf die Plattform zugreifen können. Also los geht's damit. Und Kurzwerbung noch in eigener Sache. Ich bin nächsten Freitag, also in 7 Tagen und 20 Stunden nach dieser Aufnahme, in Hamburg beim ITCS. Ja, ITCS ist immer eine tolle Gelegenheit für mich. Ich werde dort einen Vortrag halten, also eine Keynote, ungefähr 20 Minuten plus minus. Aber vor allem werde ich dort Interviews führen und für euch als Ansprechpartner da sein. Ich war letztes Jahr schon in Hamburg und es war wahnsinnig cool. Ich habe dort so viele von euch getroffen. Es war mega cool, mit euch mal persönlich zu reden, weil das
gibt mir auch ein bisschen das Gefühl, ich rede nicht gegen leere Menschenmengen oder eine Kamera, die hier vor mir steht, sondern ich sehe auch wirklich, wer alles dahinter steckt. Und eure Eindrücke, eure Ideen, eure Inspiration, das ist immer das, was tatsächlich hier die Videos für mich bestimmt. Welche Themen ich behandle, was euch gerade beschäftigt, das kommt bei mir auf dem Kanal. Deswegen, ich würde mich auch hier wieder riesig, riesig freuen, wenn ihr vorbeikommt. Die Tickets sind komplett gratis für euch. Es gibt sogar Shuttlebusse und es gibt eine Afterparty. Also kommt einfach vorbei. Ihr habt buchstäblich nichts außer Zeit zu verlieren. Und ihr habt wahnsinnig viel zu gewinnen, einfach weil es ein so cooles Event ist. Ich freue mich riesig auf euch bis am nächsten Freitag. Ah, und übrigens habe ich da noch was für euch. Morpheus hier, ich hab News für dich jede Woche. Direkt in dein Postfach, kein Bullshit, nur echte Fakten. Willst du verstehen, wie funktioniert? Oder warum Open Source die Zukunft ist? Abonniere den Newsletter, sei Teil der Community. Sei dabei, lerne, wie Digitalisierung wirklich geht. Kein das haben wir schon immer so gemacht. Mit jedem Klick mehr Wissen, mehr Macht. Gemeinsam schaffen wir den Fortschritt. Sei Teil der Bewegung. So, sorry, den konnte ich mir nicht verkneifen. So, wir schauen uns erstmal, bevor wir in die große Web-Oberfläche von Stability gehen, schauen wir uns Comfy UI an. Das ist die UI, die man verwenden kann, die seit Tag 1, lustigerweise, also seit gestern, direkt auch Stable Diffusion 3 unterstützt, genauso wie Stable Video Diffusion und so weiter. Ihr könnt hier, wenn ihr ein bestimmtes Setup habt, nämlich Windows, könnt ihr das wirklich sehr, sehr bequem starten. Alternativ müsst ihr ein bisschen mehr Custom werden. Ihr müsst nicht viel installiert haben dafür, wenn ihr Windows habt. Und wenn ihr eine Nvidia-Grafikkarte habt, könnt ihr es sogar auf der Grafikkarte laufen lassen. Alternativ müsst ihr ein bisschen mehr machen. So, nehmen wir erstmal Windows. Dann auf jeden Fall würde ich euch empfehlen, diesen Direct-Link hier verwenden. Oh, ich habe den schon offen. Ihr habt hier dann die Möglichkeit, was runterzuladen. Da steht dann einfach New Comfy UI Windows Portable NVIDIA CU11 or CPU. Das ist perfekt. Ich habe das schon runtergeladen. Das ist perfekt, wenn ihr unter Windows seid. Müsst ihr euch gar nicht mehr drum kümmern. Alternativ, wenn ihr ein anderes System habt, also wie gesagt, das funktioniert für Windows und für Nvidia-Grafikarten und für CPU, also für euren Prozessor, falls ihr keine Nvidia-Grafikkarte habt. CPU ist meistens das Unproblematischste. Das Problem dabei ist allerdings, dass es in meinen Fällen meistens 13 Mal länger gebraucht hat, um ein Bild zu generieren. Das heißt, wenn ihr normalerweise 30 Sekunden auf ein Bild wartet, dann wartet ihr hier eben 6,5 Minuten auf ein Bild, so ganz grob gesagt. Ja? Also das ist schon ein großer Unterschied. So, solltet ihr allerdings jetzt ein spezielles Setup haben, egal ob Windows oder Linux, zum Beispiel mit einer AMD-Grafikkarte, dann müsst ihr erstmal Python installieren, müsst dann Torch installieren, Torch Vision installieren, einfach diesen Befehl hier kopieren, Torch Audio installieren und da das hinten dran angeben. Das ist wirklich jetzt nur Achtung für AMD-Grafikkarten, weil ihr das mit ROCm macht. ROCm ist das Framework von AMD für neuronale Netze, also für KI. Unter Nvidia-Grafikkarten nennt sich das Framework CUDA, falls das irgendjemand interessiert. Und wenn ihr ROCm 6.1 sogar Unterstützung habt, dann könnt ihr das auch verwenden hier. Das ist das Nightly, das geht ein bisschen schneller, ist besser, aber nicht unbedingt dramatisch. Wenn ihr eine Nvidia-Grafikkarte habt und ihr wollt das auch von Hand installieren, kann man auch machen, ist absolut empfehlenswert. Könnt ihr tatsächlich einfach genau dasselbe machen. Achtung, hier hinten dran gibt es einen kleinen Unterschied. CU121. Ihr könnt das, wie gesagt, einfach kopieren und dann bei euch ausführen. Ihr müsst dazu aber schon Python installiert haben. Das ist wichtig. Und auch CUDA, also Nvidia Grafikkartentreiber plus CUDA, muss man separat installieren, müsst ihr auch schon dabei haben. Das ist, wie gesagt, die händische Installation. Und den Code, den ihr dann runterladen müsst, ist hier oben über Download Zip. So, da könnt ihr einfach alles bekommen, was ihr braucht und das dann bei euch ausführen. Und wenn ihr das installiert habt, dann in beiden Fällen in den Ordner rein navigieren und dort diesen Befehl ausführen. Ich zeige euch das ganz kurz. Also, nehmen wir an, ihr habt dort Download Zip gemacht, dann bekommt ihr hier diese ZIP-Datei. Hier könnt ihr Rechtsklick und dann alle extrahieren machen unter Windows. Unter Linux könnt ihr das quasi genau gleich machen und bekommt dann einen Ordner Comfy UI Master. So, hier drin könnt ihr jetzt einmal groß schreiben unter Windows, unter Linux braucht ihr es nicht, und dann Rechtsklick in den Ordner rein. Achtung, nicht auf eine Datei rechtsklicken, sondern wirklich nur in den Ordner rein und dann steht hier PowerShell-Fenster oder Terminal hier öffnen.
Und hier drin könnt ihr dann diesen pip install-r requirements.txt Befehl ausführen und dann werden alle Bibliotheken, die Stable Diffusion hier braucht, beziehungsweise eigentlich Confi-UI braucht, werden installiert. So, mit Intel-GPUs, benutzt keine Intel-GPU dazu, benutzt einfach eure CPU. Das hat bei mir in meinen Tests meistens nicht so gut funktioniert. Mittlerweile funktioniert es immer besser. Ich werde dann noch ein Updated-Video dazu machen. Es ist aber auf jeden Fall nicht ganz so ohne. Apple Mac Silicon funktioniert auch mittlerweile. Da könnt ihr es auch einfach so laufen lassen. Und dann tatsächlich einfach hier Python main.py ausführen, beziehungsweise egal welches System ihr habt, ist das genau das, was ihr dann machen wollt. Also Python main.py. Für die Leute, die den bequemen Weg gehen können, ihr habt nach eurem Download von der Datei eine sehr, sehr große, 1,5 GB in meinem Fall, große ZIP-Datei. Ihr müsst die auch entpacken, dann in den Ordner rein, dann nochmal in den Ordner rein. Und hier drin könnt ihr auch wieder groß schreiben, Rechtsklick drücken, PowerShell-Fenster hier öffnen und dann seid ihr hier schon drin. Ihr müsst nicht Python main.py eingeben. Die gibt es einfach in dem Ordner nicht, sondern ihr führt bitte diese Datei hier aus, also die run cpu.bat führt ihr aus, wenn ihr das Ganze auf eurem Prozessor starten wollt, also nicht auf eurer Nvidia-Grafikkarte, zum Beispiel, wenn ihr damit Probleme habt, oder wenn ihr AMD habt, oder wenn ihr Intel habt, oder wenn ihr CUDA nicht zum Laufen bekommt, dann nehmt ihr die hier. Wenn ihr eine Nvidia-Grafikkarte habt, könnt ihr es hiermit probieren, und normalerweise sollte das dann auch funktionieren. Das heißt, wir machen hier einen Punkt, /Nvidia, wie hieß die Datei? Sie hieß run Nvidia, /GPU.bat. Ihr könnt, wenn ihr einfach R eingebt, Tab drücken, dann wird das Ganze hier autovervollständigt und der dritte Treffer ist dann schon run Nvidia GPU.bat und damit starten wir das Ganze. Das wird eine Weile dauern, bis es das erste Mal gestartet ist, aber das schneide ich jetzt natürlich raus. Okay, es hat nicht lange gedauert. Bei mir hat es tatsächlich quasi kurz nachdem ich Pause gedrückt habe, ist schon da gewesen. So, und jetzt können wir hier das Ganze schon verwenden. Wir haben hier alle Möglichkeiten, die wir brauchen. Wir haben hier die Möglichkeit, Prompts einzugeben. Wir haben hier die Möglichkeit, den Text einzugeben. Das ist im Endeffekt die Comfy UI. Ich persönlich finde die nicht ganz so comfy, weil sie ein bisschen mehr mit Hin- und Herziehen und Drag and Drop zu tun hat. Aber das ist Geschmackssache. Ich weiß, dass die meisten von euch die bevorzugen. Und deswegen wollen wir das uns natürlich auch angucken. So, jetzt haben wir hier aber natürlich ein Checkpoint-Name. Und hier haben wir nicht wirklich Auswahl. Ja? Wir haben hier nur undefined. Wir können nichts machen. Und das liegt daran, dass wir das Modell noch nicht haben. Und hier müssen wir einmal kurz zu Stable Diffusion auf Hugging Face wechseln. Die Links sind beide unten in der Beschreibung. huggingface.co. Und hier drin findet ihr auch eigentlich alles, was ihr braucht unter Files and Versions. So, jetzt ist wichtig, ihr müsst hier, damit ihr auf das Modell zugreifen könnt, erstmal dem Ganzen zustimmen. Also ihr müsst hier ein OK klicken, dass ihr das Modell nicht kommerziell verwendet, also dass ihr kein Geld mit verdienen wollt. Und wenn ihr es kommerziell verwenden wollt, müsst ihr einmal Stable Diffusion quasi anfragen. Das ist eine Non-Commercial Research Community License, ja, die ihr bekommt. Die Lizenz ist ein bisschen komplexer. Lest euch da vorher vielleicht ein. Wenn ihr es kommerziell verwenden wollt, müsst ihr eine Lizenz beantragen. Und das finde ich auch ehrlich gesagt in Ordnung. Ich hoffe, dass sie sich so ein bisschen finanzieren können. Ich habe es eingangs erwähnt. Wir wechseln dann hier oben einmal auf Files and Versions. Und hier bekommen wir im Endeffekt alles, was wir brauchen. Hier drin findet ihr also mehrere von diesen Safe Tensors. Das obere ist das einfach Basic Safe Tensors Netz. Ihr habt hier allerdings die Möglichkeit, das Ganze auch als FP8 runterzuladen mit Clips. Das heißt, ihr könnt dann Clips benutzen. Das ist ein Feature im Endeffekt in Stable Diffusion. Und ihr habt die Möglichkeit, FP16 zu verwenden. Je nachdem, ihr seht hier, die haben verschiedene Größen. Je nachdem, was ihr tun wollt. Wenn ihr zum Beispiel Text bauen wollt, braucht ihr auch die Textencoder. Ich persönlich werde jetzt hier mal den FP16 runterladen, den normalen runterladen und den FP8 runterladen, damit ihr einfach mal seht, wie das funktioniert. Dazu gehe ich hier einfach auf Download und dann speichern. Und dann wähle ich in meinem Comfy UI aus, in Models zu gehen und dort in Checkpoints. Es gibt hier noch sehr viele andere Modellarten, wie ihr seht, also zum Beispiel LoRa's haben wir ein bisschen drüber geredet schon, Upscale Models, aber die gibt es noch nicht für Stable Diffusion 3. Da
seid ihr jetzt im Endeffekt gefragt, dass ihr da ein Feintuning macht und das dann dort hochladet einfach. Da gibt es schon sehr, sehr viel, aber eben für die älteren Modelle. Und das wird jetzt natürlich auch wieder ein bisschen dauern, bis die alle da sind. Okay, also Stable Diffusion 3 Medium inklusive Clips, bla bla bla, speichern. Und als letztes gehen wir hier noch rein und das ist der Ordner Comfy Example Workflows. Da könnt ihr dann tatsächlich hier reingehen und findet einige JSON-Dateien. Ihr habt hier einen Basic Workflow, einen Multiprompt Workflow, also mit mehreren Prompts auf einmal und dann noch einen Upscaling Workflow. Ich werde jetzt hier einmal den Basic Workflow nehmen. Dann gehen wir wieder in unseren Ordner Comfy UI. Achtung, nicht in den Ordner Models gehen, sondern hier oben bei Custom Nodes das Ganze eintragen. Anschließend, wir sind immer noch nicht fertig, wenn ihr die Textencoder separat auch noch haben wollt, also Clips sind hier dabei, aber die Textencoder kann man hier auch tatsächlich einzeln herunterladen und zwar in 4 verschiedenen Varianten. Die speichern wir dann auch nicht unter Custom Nodes, sondern hier gehen wir wieder unter Models und dort gibt es dann eben Clip zur Auswahl. So, jetzt ist mir dummerweise mein Aufnahmeprogramm abgeschmiert, weil ich natürlich hier ein bisschen was von meiner Grafikkarte gebraucht habe. Ja? Währenddessen mag OBS das ganz gerne nicht so sehr, aber ich will euch das natürlich trotzdem zeigen. Dieses Layout habt ihr wahrscheinlich noch nicht, aber geht mal hier auf Comfy UI zurück, aktualisiert auch gerne die Seite, dann sieht das ungefähr so aus. Und jetzt gehen wir hier drüben bei diesem Ding hier, ich muss das bisschen wegschieben, damit es nicht von meiner Kamera verdeckt wird, gehen wir auf Load. Und hier wählen wir diese JSON-Datei aus, die wir runtergeladen haben, die wir in Custom Nodes gespeichert haben. Die muss eigentlich nicht da sein, aber ich würde es halt euch empfehlen, da rein zu speichern. Und dann klicken wir hier doppelt drauf und dann lädt uns diesen ganzen Baum hier. Ja, das ist ein Riesending. Das ist ganz geil, dass Stable Diffusion oder Stability uns das vorliefert. Und ja, jetzt können wir hier einfach das auswählen, was wir brauchen. So, hier oben müssen wir einmal auf den nächsten Pfeil klicken, dass hier auch wirklich das richtige Modell liegt. Also ihr könnt da eure Modelle durchwechseln. Ich empfehle euch tatsächlich aber für diesen Workflow, den sie uns hier vorgegeben haben, das SD3 Medium Safe Tensors zu benutzen. Das ist im Endeffekt das, was wir brauchen. Dann haben wir aber auch Clip G Safe Tensors runtergeladen. Ihr erinnert euch, wir haben Clip L runtergeladen. Die nehmen wir beide hier rein. Und wir nehmen dieses T5XXL FP8 bla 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 Safe Tensors hier rein. Das sind die Triple Clip Loader. So, und dann haben wir hier die Möglichkeit, die ganzen Parameter einzustellen. Ich zeige euch mal eben, was die alle tun. Das hier ist ein Zufallsvektor, den lasst ihr einfach genauso. Der ist zufällig und der soll bitte auch zufällig bleiben. Der führt im Endeffekt dann dazu, wie dieses Bild am Ende aussieht. Und wenn ihr denselben Wert hier verwendet wie ich zum Beispiel, dann kriegt ihr auch dasselbe Bild raus bei demselben Prompt. Okay, hier haben wir die Möglichkeit, die Größe einzustellen. Batch Size bedeutet, wie viele Bilder generieren wir eigentlich aus diesem einen Mal Ausführen raus. Da können wir natürlich hochstellen, dauert dann halt ein bisschen länger. Wir können es so oft machen, wie wir wollen, es kostet nichts. Deswegen läuft es bei uns auf der Hardware. Das ist eine Notiz, die könnt ihr ignorieren eigentlich, also die macht auch nichts. Das ist euer Prompt. Also das ist vorgefertigt hier tatsächlich. Hier gebt ihr ein, was ihr gerne generieren wollt. Und hier gebt ihr nicht ein, hier gebt ihr das ein, was ihr nicht drin haben wollt. Also die Sachen, die nicht funktionieren. Missing Limbs zum Beispiel. Also wir wollen nicht, dass irgendwie ein Körperteil fehlt. Wir wollen nicht, dass Finger fehlen. Wir wollen nicht, dass es eine Puppe ist oder dass es irgendwie schlechte Qualität hat oder komische Anatomien und sowas. All das wird dann hier reingeballert und einmal mit dem Modell zusammen über den Car-Sampler gebaut. Die könnt ihr eigentlich so lassen, das ist eigentlich auch genau richtig. Und dann kommt ein VAEN-Decode und wir bekommen dann ein Bild raus. So, jetzt ist hier natürlich noch kein Bild drin. Ihr generiert neue Bilder, wenn ihr das einmal ausführt. Und ausführen tut ihr mit QPrompt. Jetzt probiere ich das Ganze nochmal. Ich hoffe, dass es nicht abschmiert. Ihr könnt das aber auch dann alles in eurer PowerShell verfolgen. Hier seht ihr dann, wie lange das dauert und so weiter und so fort. Ich schiebe das mal hier rüber, dass ich das gleich habe. Solltet ihr, wie ich gerade wieder erwarten, Probleme haben, das Ganze auszuführen und irgendwas hat einfach nicht funktioniert, dann könnt ihr hier einfach tatsächlich in PowerShell mit Steuerung C das ganze Ding abbrechen und einfach genau nochmal gleich starten mit dem Run bla bla bla, also Run NVIDIA BUT zum Beispiel in eurem Fall oder Run CPU, je nachdem, was ihr eben benutzt habt. Und dann einfach hier nochmal auf QPrompt. Und hier sollte sich dann auch so ein bisschen was laden. Also es sollte dann so grün leuchten. Ihr seht dann, was gerade gemacht wird. Es lädt das. Dann wird das hier alles encodiert. Und jetzt fange ich gleich an zu laggen. Genau, so funktioniert das. Also es geht dann nach und nach durch und wir sehen immer, wo wir gerade dran sind, an welchem Schritt. Jetzt sind wir hier bei dem Encoden vom Prompt und so weiter.
So, und wenn wir das durchlaufen lassen haben, dann sieht das so aus. Das ist jetzt ein Bild, was da direkt rausgekommen ist. Also ich habe daran nichts mehr geändert. Wie gesagt, ich habe auch das Prompt genauso gelassen. Der Zufallsvektor ist auch genau gleich. Solltet ihr diesen Zufallsvektor hier ausführen, also 9, 4, 5, 5, 1, 2, 6, 5, 2, 4, 1, 2, 9, 2, 4, dann solltet ihr genau dieses Bild rausbekommen. Das sollte nicht mehr zufällig sein. Und was wir jetzt machen ist, wir schauen uns noch die zweite Version an und dann vergleichen wir, was wir hier bei Stable Diffusion Medium rausbekommen haben, in 10 Benchmark-Bildern mit dem, was wir aus Stable Diffusion Large bzw. deren Workflow auf ihrer Webseite rausbekommen haben. Okay. Zunächst einmal, die Plattform von Stability AI ist erstmal platform.stability.ai, also Punkt jeweils, wo ihr dann auch alle Modelle theoretisch zur Verfügung habt. Die könnt ihr über eine API, also eine Programmierschnittstelle, eine Application Programmable Interface, habt ihr da zur Verfügung. Ihr könnt dann also Code schreiben und das dahin aufrufen. Ihr könnt dann auch zum Beispiel hier den Hintergrund von einem Bild entfernen. Das geht auch. Das ist dieselbe API. Stability AI hat aber auch was Userfreundliches und das nennt sich Dream Studio. Das ist dasselbe, wenn ihr hier Credits kauft, ihr müsst Credits kaufen und die sind tatsächlich gar nicht so günstig. Also ihr braucht 8 Credits für eine Ultra-Generierung und für Medium braucht ihr 3,5 zum Beispiel. Fürs Upscalen, fürs Editen, fürs Controllen und so weiter und so fort müsst ihr natürlich auch Credits aufbrauchen. Ihr könnt genau diese Credits auch für dreamstudio.ai benutzen. Und das dann einfach hier im Browser machen. Das ist schon ganz cool. Allerdings, wenn man hier unter Advanced klickt, dann sehen wir hier, es gibt nur 2 Modelle zur Auswahl, nämlich Stable Diffusion XL Version 1.0 und Stable Diffusion 1.6. Das sind alte Modelle. Das ist nicht Stable Diffusion 3. Das sind keine Videomodelle, das sind generell sehr, sehr viele Sachen sind hier nicht dabei. Deswegen werden wir Dream Studio hier jetzt nicht berücksichtigen können, weil das Modell einfach da noch nicht da ist. Wir müssen also über die API gehen. So, hier übrigens nochmal, ihr kriegt 25 kostenlose Credits, das reicht für 3 Bilder, ich kann nicht mehr rechnen, für 3 Bilder in Ultra und für ein paar mehr in Large bzw. Large Turbo. Aber ich habe mir welche gekauft, extra für euch. Und wir haben hier natürlich auch eine API. Wir nehmen jetzt tatsächlich Ultra und wir nehmen Large. Und ich habe uns ein paar Prompts vorgeschrieben für den Benchmark, den wir nachher machen. Im Grunde genommen ist es aber einfach Python-Code, Curl sogar, also falls ihr Linux habt, und JavaScript-Code, falls ihr den lieber ausführen wollt. Ich werde jetzt hier Python benutzen. Ihr könnt, wenn ihr nicht wisst, wie ihr mit Python umgeht, meine Python-Playlist ist immer noch aktuell, was das angeht. Könnt ihr einfach reingehen. Wir nehmen jetzt dieses Prompt hier, diesen Code hier, der vorgefertigt ist. Wir kopieren den einfach hier mit Copy und dann wechseln wir einmal in den Explorer. Im Explorer gehen wir her und erstellen ein neues Textdokument, ändern aber die Endung, ja, das ist wichtig. Und sagen hier stabilityai.py, so, damit es eine Python-Datei wird. Und die editieren wir jetzt mit unserem Texteditor der Wahl. Anschließend kopieren wir einfach den Code hier wieder rein und das war es eigentlich auch schon. Was wir jetzt noch brauchen, ist einen API-Key. Dafür habt ihr im besten Fall tatsächlich schon ein Konto erstellt, ein paar Credits eingezahlt und dann habt ihr hier einen API-Key, den ihr euch hier einfach kopieren könnt, beziehungsweise ihr könnt hier oben einen neuen erstellen, was ich jetzt tun werde für dieses Video und den natürlich nachher wieder löschen. Ja? Das ist, ich bin hier schon ein bisschen länger. Aber genau, den kopieren wir uns und fügen den genau da ein, wo SK für Secret Key minus My API Key steht. Und das ist jetzt, den könntet ihr jetzt versuchen zu benutzen. Ich werde ihn, wie gesagt, nach der Aufnahme wieder löschen. So, und hier kommt jetzt immer euer Prompt rein. Ich werde das jetzt genauso lassen. Wir schreiben das auch in genau diesen Ordner rein, als in dem Fall lighthouse.webp. Und wir gucken uns das jetzt einfach mal an. Dazu hier oben auf den Play-Button klicken. Wie gesagt, ihr müsst Python dazu installiert haben. Und schon wird das ganze Ding ausgeführt mit dem, was wir brauchen. Und ja, das sollte es eigentlich auch dann schon fast gewesen sein. Das ist das Bild, was jetzt erstellt wurde. Falls ihr nicht wisst, wo es übrigens erstellt wird, hier vorne dran steht es. Also in meinem Fall C-Users CMOE4. Ich werde das gleich nochmal natürlich ändern für den Benchmark, dass ich nicht jedes Mal in mein Home verzeichnen muss. Aber grundsätzlich, das ist das Bild, das generiert wurde von der Website.
beziehungsweise von der Web API. Jetzt können wir hier das natürlich noch ändern. In unserem Fall haben wir hier Ultra benutzt. Wie gesagt, das ist nur ein Beispiel. Wir müssen nicht Ultra benutzen. Im Grunde steht hier oben immer in dieser URL drin, worauf ihr gerade ansprecht. Also in unserem Fall Ultra ist das stärkste, das werden wir jetzt hier auch für den Benchmark benutzen. Aber grundsätzlich könnt ihr auch Core benutzen, beziehungsweise in dem Fall nutzen sie Core und hier unten SD3. Das bleibt dann am Ende euch überlassen, was ihr hiervon verwenden wollt. So, also das ist natürlich die deutlich einfachere Möglichkeit, die euch allerdings was kostet. Die wird nämlich auch nicht bei euch lokal auf eurem PC berechnet, sondern bei Stability AI auf deren Servern. Und klar, die haben Serverkosten, vor allem wenn das mehrere hunderttausend Leute machen. Deswegen verlangen die halt was dafür. Müsst ihr am Ende wissen. Wir gucken uns jetzt allerdings an, wie gut ist Stable Image Ultra. Wie gut ist Medium, das, was wir lokal bei uns ausführen können. Und ich habe da 10 Prompts für euch vorbereitet. So, und jetzt dürft ihr tatsächlich immer entscheiden, welches euch ein bisschen besser gefällt. Wir haben hier einmal eine viktorianische Straße. Das einmal links ist immer das Medium-Modell und einmal rechts ist immer das Ultra-Modell. Das heißt, das linke ist das, was lokal gelaufen ist und rechts ist das, was in der Cloud gelaufen ist. Und oben seht ihr immer das Prompt, was ich eingegeben habe. Ich habe immer das natürlich selbe Prompt benutzt. Und ja, links sehen wir schon so ein paar Fehler im Bild auch. Also das hier zum Beispiel. Da sind ein paar Räder zu viel oder zu wenig. Die Pferde laufen da durch. Finde ich ein bisschen schwierig. Rechts, das sieht deutlich besser aus. Also ich habe wirklich schwere Prompts genommen, absichtlich, damit es auch wirklich Fehler macht, möglichst, damit wir auch sehen, was es vielleicht nicht so gut kann. Das Ultra-Modell ist schon noch mal deutlich besser. Das ist das Large-Modell also das im Endeffekt 4-mal so viele Parameter hat und dann auch den Workflow, den wir, der halt online ist. Ich weiß nicht genau, was das für ein Workflow ist. Auch hier die Straßenlaterne hängt irgendwie so ein bisschen in der Luft und die Straßenlaternen hier hängen irgendwie so ein bisschen an der Kutsche dran. Hier wirkt das alles ein bisschen natürlicher und ein bisschen logischer. Es wirkt schon fast ein bisschen professioneller, außer diesem Gesicht hier. Das ist noch ein bisschen seltsam. Wie gesagt, kann man mit Inpainting natürlich alles reparieren, ist aber hier, glaube ich, deutlich mehr, was man reparieren muss. Okay, next up. Wie gesagt, wir haben 10 Stück. Das ist ein Steampunk Airship. Ich finde beide jetzt nicht schlecht, allerdings ist das ein bisschen seltsam, dass hier einfach so ein Kran quasi aus unserem Airship raushängt. Das hier ist mir allerdings fast schon ein bisschen zu detailliert. Die City Below ist Hightech und mit Glowing Lights und Hologrammen. Das ist nicht unbedingt Hightech, das würde ich sagen, hat das nicht unbedingt hinbekommen. Aber hier sehen wir auch keine Hologramme. Also ich habe versucht, unten so ein bisschen quasi Japan zu bauen. Und oben dann ein Steampunk Airship. Oftmals ist es nämlich so, dass wenn man 2 verschiedene Stile hat, dass die sich beißen. Das ist hier passiert, das ist aber auch ein bisschen hier passiert. Also das Airship sieht nicht wirklich Steampunk aus. Das hier schon. Dafür sieht die Stadt hier nicht wirklich modern aus. Die ein bisschen mehr, aber auch nicht unbedingt. Auch hier finde ich tatsächlich das Cloud-Bild ein bisschen besser. Kann man aber, wie gesagt, natürlich mit fein trainieren und extra Modellen und extra Workflow vielleicht ein bisschen reparieren. Okay, dann haben wir Underwater. Also das heißt eine wirklich vibrant Underwater Scene, Showcasing mit einem Korallenriff im Endeffekt und möglichst colorful mit einer Schildkröte, Sea Turtle, die ich auf dem linken Bild nicht sehe. Rechts sind die Farben ein bisschen knalliger, bisschen aber auch cartooniger. Dazu muss ich sagen, ich habe den Stil hier nicht definiert. Das heißt, dass hier Cartoon-Stil rausgekommen ist und hier eher realistisch, das ist die Sache von dem Modell. Das darf das Modell für sich entscheiden. Die Rays of Sunlight, also die Sonnenstrahlen hier, die haben beide geschafft. Und die Fische natürlich auch. Ich würde trotzdem hier dem Ultramodell wieder den Vorzug geben, weil wir natürlich hier die Schildkröte haben. Hier haben wir keine Schildkröte. Ganz einfach. Gut. Ein Alien-Planeten, aber ein Marktplatz auf einem Alien-Planeten. Und dort finden wir biolumineszente Materialien, wir finden Alienfrüchte, wir finden verschiedene Kreaturen unter einem Himmel mit 2 Sonnen. So, warum 2 Sonnen? Weil 2 Sonnen, das ist ungewöhnlich, das haben wir normalerweise nicht. Sprich, wir haben es nicht in den Trainingsdaten, also ist es auch normalerweise eher selten vertreten. Und in keinem der beiden Bilder sehen wir 2 Sonnen. Wir sehen hier so ein bisschen mehr diese biolumineszenten Früchte mit diesen Dingern hier. Aber ich würde auch nicht sagen, dass die wirklich leuchten. So wie man es vielleicht erwarten würde. In beiden Fällen haben wir allerdings
Aliens drin. Der hier hat allerdings seinen Kopf so ein bisschen komisch gedreht. Ich finde das Bild hier tatsächlich optisch schöner und auch ein bisschen passender, vor allem weil hier irgendwas kaputt gegangen ist und der Alien ein bisschen arg seltsam aussieht. Dann haben wir hier einmal einen älteren Herrn, der Woodworking macht in seinem Workshop. Die finde ich beide tatsächlich sehr gelungen. Hier habe ich eigentlich kein Problem damit. Wobei ich das sehr, sehr cool finde, dass er hier so ein bisschen dreckige Hände hat. Hier sehen wir, dass die Arme so ein bisschen komisch abgewinkelt sind, aber es ist noch realistisch genug. Also hier würde ich tatsächlich eher den Stil zu cineastisch finden, als dass ich irgendwas anderes kaputt finden würde. Von dem her bin ich mit beiden happy. Da finde ich beide Modelle gut. Als nächstes eine elterliche oder eher so mystische Artefaktbibliothek, wie aus einem Game. Hier auch wieder Stil, das ist komplett frei definierbar. Das habe ich nicht vorgegeben, deswegen sind beide Stile natürlich fein. Auch hier würde ich sagen, beide Modelle haben gute Ausgaben gegeben. Und ich habe bei keiner eigentlich was zu meckern in dem Sinne. Zumindest nicht, als ich das jetzt mir angeguckt habe. Es sieht ein bisschen seltsam aus, aber ich meine, es ist auch Fantasy, von dem her ist da deutlich mehr erlaubt. Auch, dass hier irgendwelche Bücher ein bisschen seltsam sind. Wobei ich hier diesen Knick beim Buch ein bisschen fehlen finde. Und hier den Zauberer, der da oben drauf chillt auf dem Pult, den finde ich auch ein bisschen seltsam. Also hier würde ich tatsächlich vielleicht dem Medium-Modell sogar den Vorzug geben. Dann haben wir eine Landschaft, die gerade am Kaputtgehen ist, wo die Natur allmählich wieder sich die Gebäude zurückholt. Auch hier würde ich dem Medium-Modell den Vorzug geben. Das hier sieht ein bisschen unecht aus, aber grundsätzlich nicht so, dass es komplett unecht sein würde. Das Einzige, was mich hier stört, ist die Sonne, aber das kann man sich vielleicht damit erklären, dass hier die Sonne durch ein Fenster durchscheint, vielleicht noch gerade so. Hier sieht das ein bisschen realistischer aus, aber was mich hier stört, ist dieser komische Klotz in der Mitte. Würde man wahrscheinlich auch mit Inpainting oder so repariert bekommen, aber beide Modelle finde ich hier eigentlich ganz in Ordnung. Wie gesagt, auch hier möglichst kompliziert, weil Blätter sind gar nicht so einfach darzustellen. Gerade dieses natürliche Wachsen war in den vergangenen Modellen auch immer ein bisschen schwierig. Okay, dann ein Zero-Gravity-Sport in der Zukunft mit Gear, wo man irgendwas machen kann. Hier musste ich ein bisschen, ehrlich gesagt, an einen Film denken. Mal gucken, wer weiß welcher. Ich finde das hier deutlich besser. Das sieht ein bisschen arg seltsam aus, wie die Leute da an der Seite stehen. Hier sieht man auch, gut, man müsste ein bisschen näher ranzoomen, aber man sieht, dass die Gesichter ein bisschen komisch sind. Und sein Fuß sieht aus wie eine Hand. Das hat mich richtig abgefuckt. Das ist einfach nur verrückt. Genau. Aber grundsätzlich sieht es nicht schlecht aus. Ich finde das hier einfach besser, weil es realistischer aussieht. Und mehr genau nach dem, was wir eingegeben haben. Dann haben wir hier ein Renaissance-Festival, die ein Turnier darstellt. Auch hier finde ich das hier sehr, sehr weird. Ich weiß nicht, was mit dem Pferd hier passiert ist. Ich weiß nicht, was mit dieser Rüstung passiert ist. Der mit seiner Rüstung sieht noch einigermaßen okayisch aus, aber das Pferd hat irgendwie auch 2 Beine zu viel und die 2 Beine hier sind auch irgendwie eingepackt. Der da hinten dran ist ein Pferd geworden, also es ist vieles kaputt gegangen. Bei dem Ultramodell ist das lustigerweise nicht passiert. Dafür ist es ein bisschen anderer Stil, aber das ist fein für mich. Wie gesagt, den habe ich ja nicht angegeben. Das Einzige, was hier ein bisschen kaputt ist, ist diese Flagge, die er hält. Das ist eher so eine Art abgeknickter Stock schon fast. Aber da kann man drüber hinwegsehen. So, dann haben wir einen Biolumineszenten. Ja, ihr seht, Biolumineszent ist ein gutes Prompt, weil schwierig. Aber wir haben hier eine Art Fantasy-Landschaft mit mythischen Kreaturen wie Feen und Einhörnern. Feen sehe ich hier nicht. Einhorn sehe ich. Ich sehe irgendwie so ein komisches Mischding mit komischen 2 Schwänzen. Eins ist so eine Fee, eins ist ein Einhorn. Und das ist irgendwie so ein komisches Mischding genauso. Hier sehen wir Feen, hier sehen wir ein Einhorn. Finde ich gut. Das hier gefällt mir deutlich besser. Cloud wieder mal deutlich, deutlich stärker. Auch hier die Spiegelung finde ich geil. Das ist aber, wie gesagt, nicht vorgegeben gewesen. Sieht aber einigermaßen akkurat aus. Nee, das hier nicht. Das nicht unbedingt. Na, auch nicht akkurat. Aber es ist okay. Okay, was nehmen wir mit? Stable Diffusion oder Stability AI sagt auf ihrem Blog, dass das 3. Modell Medium ihr aktuell bestes Modell ist. Der Blogpost ist tatsächlich von gestern. Das ist wirklich gerade erst rausgekommen. Und ja, ich kann verstehen, dass sie eine Creator License und für kommerzielle Nutzung auch eine Lizenz vergeben wollen. Tatsächlich stimmt aber nicht so ganz, dass man keine Workflows braucht, die vielleicht ein bisschen komplizierter sind oder komplexer auch sind. Denn ja, Ultra ist im Endeffekt
Stable Diffusion 3 Large mit einem größeren Workflow. Das schreiben sie zumindest in ihrer API. Large ist allerdings noch nicht Open Source verfügbar und ich habe ehrlich gesagt auch nichts gefunden, ob sie das noch Open Source machen wollen. Deswegen, falls das jemand weiß, schreibt das bitte in die Kommentare. Ich werde, falls sich was ändert, auch die Beschreibung natürlich anpassen. Guckt da auf jeden Fall rein. Trotzdem, ja, das Ultra-Modell hat meines Erachtens schon nochmal etwas bessere Bilder gebaut als das, was wir mit dem rohen Modell hinbekommen haben. Aber man muss dazu sagen, natürlich war hier die Community noch nicht dran. Das Ding ist seit gestern draußen. Hier wird jetzt in diesem Augenblick wahrscheinlich gerade von vielen, vielen Leuten Feintuning betrieben, sodass die Bilder nochmal besser sind. Es werden LoRa's erstellt und so weiter und so fort. Das kommt jetzt alles immer mehr. Und das ist natürlich dann, wir werden sehen, ob das wirklich so gut wird wie mit dem Large-Modell. Wie gut es wirklich werden wird, das wird sich noch zeigen, das wissen wir noch nicht. Tatsächlich ist aber das Large-Modell einfach von den Parametern 4-mal so groß. Also 8 Milliarden Parameter versus eben die 2 Milliarden, die wir hier bei dem Medium-Modell haben. Und das ist natürlich schon ein Unterschied, den man auch sieht. Ich bin auf jeden Fall gespannt, wie es mit Large und mit Large Turbo weitergeht, ob die dann noch für alle verfügbar gemacht werden oder ob wir nur noch Medium bekommen. Und wie gesagt, wir haben hier auch Core als diesen weiteren Workflow und Ultra eben auch als einen sehr, sehr mächtigen Workflow, der wirklich gute Bilder liefert. Das muss man einfach so sagen. Fairerweise, ich kriege tatsächlich, wenn ich einfach nur das rohe Modell nehme, mit Midjourney meistens immer noch bessere Bilder hin. Aber Stable Diffusion ist natürlich einfach deswegen so gut, weil ich da auch wirklich so viel customizen kann und die Community eben ihre eigenen Modelle, LoRa's und so weiter und so fort und Workflows eben da reinbauen kann. Und deswegen glaube ich, dass das Dreier-Modell wahrscheinlich schon nochmal anziehen wird in den nächsten paar Tagen. Okay, deswegen, wenn ihr irgendwelche News habt oder sowas, schreibt mir die auf jeden Fall. Guckt in die Beschreibung rein, dort aktualisiere ich alles und wir hören uns wieder beim nächsten Mal. Bis dann, ciao.